Schnarchen ist lästig. Für diejenigen, die daneben liegen und für den Schnarcher selbst natürlich auch. Wenn Schnarchen aber zu Atemaussetzern führt, dann kann es gefährlich werden und man sollte schnell handeln. Nicht jeder merkt selbst, dass er nachts Atemaussetzer hat. Es gibt Warnsignale, die ihr bei Kolleginnen oder Freunden erkennen könnt. Welche das sind und was dann zu tun ist, darüber sprechen wir jetzt. Schlafapnoe oder Schlafapnoe nennt man diese nächtlichen Atemaussetzer und das kommt gar nicht so selten vor. Besonders Männer sind betroffen. Jeder 20. Mann und jede 50. Frau leiden darunter, so Schätzungen. Wie kommt es dazu? Bei der Schlafapnoe sind die Atemwege blockiert. Dadurch bekommt der Körper zu wenig Sauerstoff. Oft wird dann das Atemzentrum im Gehirn alarmiert und der oder die Betroffene wachen begleitet von Herzrasen und Blutdruckanstieg auf. Sie erinnern sich zwar am Morgen kaum daran, aber wer immer wieder so aufwacht und wieder einschläft, hat mit entsprechenden Folgen zu kämpfen. Schlafapnoe ist ein ernstzunehmendes Krankheitsbild. Bei Schlafapnoe gibt es verschiedenste gesundheitliche Folgen. Nehmen wir zum Beispiel mal Herz-Kreislauf-Erkrankungen, die dadurch deutlich erhöht sind. Da wäre Bluthochdruck zu nennen oder auch zum Beispiel Herzrhythmusstörungen, Herzinfarkt oder auch Schlaganfall. Also Dinge, die im schlimmsten Fall tödlich enden können. Jetzt hat aber nicht jeder oder jede, die schnarcht, automatisch gleich eine Schlafapnoe. Deshalb ist es wichtig, auf Symptome zu achten. Erstmal bei sich selbst. Wenn man sich mal vorstellt, dass man die ganze Nacht mit offenem Mund geschlafen hat, weil man geschnarcht hat, dann ist es wenig verwunderlich, dass man morgens dann mit einem trockenen Mund wach wird. Wenn man sich dann nochmal vergegenwärtigt, dass man immer wieder wach geworden ist, weil man Atemnot hatte, dann ist es auch wenig überraschend, dass man mit Kopfschmerzen vielleicht schon wach wird oder diese starken Kopfschmerzen auch im Laufe des Tages hat. Darüber hinaus sind mögliche Symptome, dass man häufig auf Toilette gehen muss, also häufiges Wasser lassen, Müdigkeit sich vielleicht auch nochmal verstärkt zeigt oder auch zum Teil Potenzprobleme bei einem Betroffenen oder bei einer Betroffenen auftreten können. Als Partner oder Partnerin, der oder die im gleichen Zimmer schläft, kann man auf diese Symptome für eine Schlafapnoe achten. Sehr lautes Schnarchen ist ein Symptom, ein anderes Atemaussetzer. Wenn die eintreten, kommt es nach einiger Zeit zu einem sehr starken Einatmen, ja, nach einem Ringen nach Luft. Aber auch im beruflichen Umfeld kann man Hinweise auf die Apnoe entdecken. Die Kollegen werden müde sein, sie werden sich schlecht konzentrieren können und was vielleicht noch auffällt, ist, dass die Personen sogar während der Arbeit kurze Nickerchen einlegen, was den Betroffenen zum Teil manchmal sogar gar nicht selbstbewusst ist. Wenn der Verdacht auf Schlafapnoe besteht, dann heißt es ab zum Hals-Nasen-Ohrenarzt. Auch eine Nacht im Schlaflabor kann helfen, um den Verdacht zu bestätigen. Eine häufige Ursache für die Atemaussetzer ist Übergewicht. Die Ernährung umstellen, mehr Sport treiben könnten also helfen. Allerdings nicht immer. Dann gibt es aber noch andere Hilfen. Grundsätzlich sagen wir, gibt es zwei Möglichkeiten. Das eine wäre eine Schlafmaske, die aufzuziehen, dass man dementsprechend durch Luft, die durch die Maske auf den Mund gerichtet wird, die Atemwege aufgepustet bekommt, sodass die Zunge nicht nach hinten fallen kann und die Atemwege blockiert. Als Alternative wäre dann noch die Schnarchschiene zu nennen. Die ist ähnlich wie eine Zahnspange, bloß dass an der unteren Teil so Zähne so gesehen dran sind, sodass der Unterkiefer nicht nach hinten rutschen kann und dementsprechend auch die Zunge verhindert wird, die Atemwege zu blockieren. Vielleicht kann man ja aber erstmal mit einfacheren Mitteln anfangen. Mit einer guten Schlafhygiene zum Beispiel. 2 Stunden vor dem Einschlafen keinen Alkohol mehr trinken kann helfen. Schlaf- und Beruhigungsmittel sollte man nach Möglichkeit gar nicht nehmen, weil sie das Erschlaffen der Atemmuskulatur begünstigen und damit auch das Schnarchen. Und auch das Schlafen in Rückenlage führt häufiger zu Atemaussetzern. Ein Tennisball ins Nachthemd einnähen oder ein etwas unbequemeres Kissen in den Rücken legen, das kann das nächtliche Umdrehen und Schlafen in Rückenlage verhindern.